das Evangelium wiederbringen durch Filme ist vandaag eine sehr gute Möglichkeit. Vandaag geht es um die Lebensgeschichte von dem Jesus-Film. Vielleicht kann man das so sagen. Hier im Chaco wird der Jesus-Film noch einmal in eine andere Sprache graviert. Aber wo ist das dazu gekommen, dass der Jesus-Film wohl entstanden ist? Ich bin hier mit Siegfried Derze vandaag und er wird ein bisschen darüber vertellen. Siegfried, von wann ist der Jesus-Film endlich all? Ja, der Jesus-Film wurde 1979 abgenommen in Palästina. Und da an der rechten Städte, wo das dann stattgefunden hat, das Leben von Jesus. Aber dem ersten Film machen, das hat den unbedingt so wenigstens 9 Jahre gedauert, was sie dem verfilmt haben. Und das erste Verfilmung von 1979, die war dafür gemacht, dass man die Leute auch noch in andere Sprache übersetzen, dass Jesus dann noch in andere Sprache auch reden hat. Und das ist auch das Thema hier vandaag. Für ein Stückchen Zeit kam die Bibelgesellschaft von Paraguay bei uns und sie sagten, dass die Möglichkeit und dem Jesus-Film eine Indianersprache zu bringen. Und sie fragen mich, kannst du mal einmal nachfragen, ob sie da Interesse haben? Habe ich das getan? Und dann sagte die Konferenz, ja, dem würden wir hier in unsere eigene Sprache hier wählen. Und welche Sprache ist das? So, dat ging dan nu ganz spezifisch om de Entlet en om de nieuwe kleespraak. Dat zijn die veldjes met die we hier top op de doen. En zoals dat dan dat project Jesus Film in Afrika eenmaal een afschluss gemaakt had, dan komen die hier in Paraguay en zeiden, we willen hier in Paraguay nog eenmaal 6 spraken gravieren. En daarvan zijn dan deze 2 spraken hier vom zentralen Chaco, de Entlet en de nieuwe kleespraak. Dat is sehr interessant, dat die direkt aankomen in die Frage. Weet deze Sprache noch nicht, oder hoeveel Sprachen ist der Jesus-Film überhaupt al gemaakt worden? Ja, dat is ganz interessant. Ik staan hoeveel Sprachen die al übersetzt hebben. De Jesus-Film, dem geeft het al in 2100 Sprachen. En krijgt nu in deze tijd, wordt hier in Paraguay nogmaals in 6 spraken opgenomen. En hier krijgt, wo we nu staan, daar zijn we nu dabei, de tweede spraak op te nemen. We deden de eerste in het noorden. En nu doen we de nieuwe klas stemmen hier gravieren, om die dan nachher im Film nennen te maken, zodat de Jezus en nieuwe klas reden deed, of een Entlet, of Petrus, oder Johannes der Täufer, wenn er am Fluss steht und seine Menschen rufen, dat kommt, lotjend bekehren und taufen ab dem Namen von Jesus und zur Vergebung der Sünde, sagt Johannes. Und dort hat er dann nu auch an der Sprache. Und für jede Stimme wird eine andere Person gebraucht, sodass das dann auch sich wirklich sehr fein anzieht und hier deed. Ja, das Gravieren ist ja eine Sache, aber die ganze Vorbereitung, das muss ja alle übersetzt werden. Wo funktioniert das und wanneer fange je damit an? Ja, dat is een proces dat is al een beetje länger. Nu zijn we rund 5 Monate damit hingewees. Daar heeft zich ganz besonders de Bibelgesellschaft von Paraguay sehr stark eingesetzt. Die haben dann ein Menschen international gebracht. Die haben dann diese Übersetzers, die von der Konferenz uitgezocht worden, haben die gebracht aus auf eine Stadt und haben eine Vorbereitung gegeben von einer Weg. Dann fuhren die in ein Haus und haben thuis en 6 Weg die Übersetzung gemacht von Spanisch und ihre Sprache. Dann sind sie weiter treten in Sociedad Bíblicas gefahren und da haben die dann gecheckt, ob das eine rechte, eine trueortige Übersetzung ist. Und die Übersetzung, als die einmal bestätigt wird, ist gut, dann haben sie die Rolle uitgedruckt für jeder Einzelnen, was redet dat, of het nu Maria is, of het Magdalena is, of het nu een kind is, oder Jesus, oder der Erzähler. En dan heeft man die metgebracht hierhan, en hier al aan de mensen verdeeld. Die hebben geëifd, en nu doen we hier gravieren.
Also wären die Menschen wellig, fangen die meistens Menschen zum dort gravieren. Ich kann mir so vorstellen, vielleicht hat er sich da noch geredet, dass sie wollen. Ja, da wären so eine Menschen, die wollen unbedingt mitmachen, ja. Und dann wird aber dann ein bisschen erklärt, zum Beispiel der Petrus, der dem Jesus verleugnen. Und dann geht er nachher raus aus der Hundegeräthaft und das betterlich hielen. Wenn sie dort erkannt hat, dass er Jesus aufgesagt hat. Und dann, als sie dort ein bisschen erklären, dann reiten sie sich nicht ganz so sehr nur diese Stimme, wenn sie wussten, sie würden mit den Leuten hielen. Aber andere, wir haben das nu alle Stimmen sehr gut können finden, die mokieren mit. Und diese, hoeveel weet je is het wat er hier sind? Also wir sind nu de tweede week geweest wat we hier gravieren. De eerste week dat we de Entlet gravieren. En dat hebben we ook zeer fijn kunnen afsluiten. Dus de tweede week hebben we nu de nieuwe klas. En ze blijven ongeveer nog 5 dagen van nu wieder. Also een beetje over 2 weken worden ze hier zijn, waar ze dan de film nog worden terugschneiden. En de noodwendige zaken reed maken en toepakken aan de computer. Zoals het dan al vandaag met de digitale wereld gaat. Du redest von Aufschlüten. Das bedeutet all ganz taubgestalt mit all den Nebengeräuschen, wenn da ein Peter an oder irgendwas, das dann auch alle zu hören. Ja, Reinhard, gerade so ist es. Der Film wird ganz fertig gemacht hier, ab dieser Orten steht, in dem Master, also dem originalen Film, dem schrieben wir alle ab Hand, aber wir wollen dem noch nicht verdeilen. Wir wollen eine besondere Phase darüber machen, wo wir dem dann offiziell auch an die Gemeindes überreichen. So, aber der Film soll nächste Woche, also von nu an ungefähr in 5 Tagen, ganz fertig sein, sodass man dem all an der Sprache mit solchen Filmen dann ran, mit allen Geräuschen und so wieder tschitschen kann. Kevin. Wer ist diese Organisation? Oder wo besteht die? Wo kann die bestehen bleiben? Die Organisation nennt sich Jesus Film Project und die sind über die ganze Welt hingeweest, ganz besonders auch mit Missionsorganisationen, aber das ist auch und da wo Interesse ist, dass die Gemeindes, wann einmal all Gemeindes entstanden sind und durch Gemeindeglieder sind und die würde dem in Ehrsprache nennen, über Sachen tun und reden wollen. Dabei ist es dort an und das ist ein Projekt, das auf Spenden basiert ist. So, wenn Sie da irgendwo mal auch, liebe Zuhörer, in Tschetsch, dort mitkommen und sehen, wo dort ist, da kann man eine freie Spende handgeben und so ist dort einfach dort auch in der Stadt, ja. So, wir wollen in Paraguay dit Jahr 6 neue Stämme dort tun und dann müssen wir mal sehen, wie weit wir nach dit Jahr kommen mit diesem Jesus-Filmprojekt. Dankeschön, Siegfried. Du bist der Organisator für das Ganze? Das ist richtig. Ich bin der Leiter von der Missionsorganisation Licht in Indianen oder auch Akumim. Und Socia Biblicas kommen nach uns und baut uns das an. So, ich habe dort wieder angeboten und mit der Konferenz mit der Entlet und mit der neuen Klasse organisieren wir dort hier. Ich sage, dass hier genug Theater und alle Menschen Stimmen hier sind. So, das ist meine Aufgabe hier. Een beetje de man im Hintergrund zu sein dort dran. Aber für ein sehr gutes Projekt. Gerade so ist es, dass je ook sehr schön zu sein, wo sie sich einsetzen und auch von wieder auf anreisen, ob es nur 40 oder 70 Kilometer ist. Sie kommen und machen mit und sind voll dabei begeistert. Dankeschön, Siegfried. Das ist leider hier für den Chaco eine Herausforderung und das erste Mal. Gerade so ist es. Das erste Mal hier im Chaco, wo das Jesus-Film nu dann abgenommen wird, ja? Entsprochen. Ja. Gut, ich hoffe, Ihnen hat es gefallen. Und wenn die Spender möchten, ich habe ja gesagt, dass man auch am Abend sich wandern kann. Dankeschön, Siegfried, für deine Zeit. Ja, vielmals Dankeschön für das Vorbeikommen und auch Dankeschön für den Entscheid.